Silvio Samoni und seinen musikalischen Freunden. Wir wünschen Ihnen einen unvergesslichen Abend. Begrüßen Sie mit einem Riesenapplaus Silvio Samoni. Wir wünschen Ihnen einen Riesenapplaus Silvio Samoni. Wir wünschen Ihnen einen Riesenapplaus Silvio Samoni. In nome der Morgen öffne ich die Tür. In nome der Morgen die Liebe sind wir. In nome der Liebe dreht sich die Welt ins Licht. In nome der Liebe dreht sich die Welt ins Licht. In nome der Morgen, in nome der Morgen. Als die Kälte wieder ging, da ging auch er. Und von meinem Fenster aus wink ich dann hinterher. Und in dem Moment, was soll ich da? Ich bin die Tür und du bist wie ich. Und ich tue es im Namen der Liebe. Und ich tue es im Namen von Herzen für dich. In nome der Morgen. Öffne ich die Tür, öffne ich die Tür. In nome der Morgen. Die Liebe sind die Tür, öffne ich die Tür. Ich bin die Tür, öffne ich die Tür, öffne ich die Tür, öffne ich die Tür. In dem Moment, wenn ich die Tür, öffne ich die Tür. Vielen, vielen Dank. Einen wunderschönen guten Abend, meine sehr geehrten Damen und Herren. Ich darf Sie alle ganz, ganz herzlich zur mittlerweile neunten Feriener Stagermainnacht zur Weihnachtshow begrüßen. Und ich freue mich, dass wieder so viele Damen und Herren, auch Kinder, unsere Einladung gefreut sind. Dankeschön. Ein bisschen irgendwo ein kleines Bier war, aber ich glaube, es hat sich alles aufgeklärt. Ich sehe momentan nur zufriedene Gesichter. Ich sehe fast niemanden stehen. Also es sitzen alle, somit sollte das funktioniert haben, hoffentlich. Ja, begrüßen darf ich auch ganz besonders meine vielen, vielen Fanclub-Mitglieder und Fans aus nah und ferne. Und natürlich auch, es ist heute extra gereist aus der Stagermarkt, die Vizepräsidentin vom Fanclub Stagermarkt, Ilse Bregertner. Ilse, schön, aus der Laufik. Und du hast ja nicht nur den Willi nie gebracht, sondern viele, viele Fanclub-Mitglieder aus der Stagermarkt. Das freut mich ganz besonders. Ja, Manfred Mayer, unser Präsident von Kärnten, irgendwo spielt da mit der Kamera, so wie immer. Lieber Manfred, herzlich willkommen als der Präsident vom Fanclub Kärnten. Und seine Kommande gratulieren gerne, ist auch sicher ein Bier. Und natürlich viele, viele Fans aus Kärnten und Fanclub-Mitglieder, so wie immer. Und das ist wirklich ganz, ganz toll. Begrüßen darf ich auch, es gibt einen ganz neuen Fanclub in Deutschland. Und die Christine Kailusch ist die Fanclub-Leiterin, die Präsidentin von Oberfranken, also ist extra aus Deutschland heute eingereist. Jetzt weiß ich nicht ganz genau, wo sie sitzt. Ah, da, okay, da ist sie, okay. Ja, herzlich willkommen. Schön, dass du den Abwechst und diesen beiden Weg auf dich genommen hast. Und, ja, also das freut mich. Das erste Mal heute, also Premiere für uns beide, sozusagen. So, begrüßen darf ich auch vom Team Kärnten, Gerhard Küffer. Herzlich willkommen mit seiner Charmaten Gatti mit der Eveline. Schön, dass ihr los seid, dass ihr Zeit gefunden habt. Das freut mich ganz besonders. Ich will mich ganz, ganz großen Musikerkollegen begrüßen, und zwar Günter Reischel von den legendären White Stars. Ich darf auch begrüßen meinen Produzenten vom Tonstudio Zierhofer, den Christian und die Tanja Zierhofer aus Wiener Neustadt, extra angereist, Schneeke montiert heute wahrscheinlich, oder? Ja, bei Weich Schnee zu haben. Schön, dass ihr da seid. Herzlich willkommen. Ganz herzlich begrüßen darf ich auch von der Werbeagentur Zboboda, Ingrid und Charlie Zboboda, dass man es einfolgt. Lieber Charlie und Ingrid, herzlich willkommen. Die zwei haben heute schon um sieben Uhr mit dem Aufbau der Bühne begonnen, und ja, deswegen sind wir heute so schnell fertig gewesen. Vielen herzlichen Dank. So, da sind wir hier daneben, Familie Fahle vom Gasthaus, oder Landgasthaus Fahle, da gibt es die besten Bockhände, das habe ich vorher so erzählt, sieht man, ich komme, wie gesagt, zum Fahle. Ihr habt jetzt eigentlich ein bisschen ein gröberes Problem gehabt, aber ihr habt es super gelöst, und Gott sei Dank ist nicht mehr passiert, weil es hat dort gebrannt, gleich, vor Sonntag, oder Montag, ja, und das war gar nicht so lustig, aber Gott sei Dank ist alles gut, ich sage jetzt einmal mehr oder weniger gut ausgegangen, der Betrieb läuft wieder, ich kann wieder essen jetzt und Fahle, also, ich bin glücklich, ihr seid glücklich, schön, dass ihr noch seid. Aber das will die lernen, keine Chance, jetzt habe ich es mir ausgedacht. Nein, das, wie gesagt, mit diesem Gedicht, dann möchte ich sich quasi einmal so einstimmen, und dann geht es musikalisch weiter. Und zwar ist das wirklich ein ganz tolles Gedicht, das eigentlich eh alles aussagt. Ich wünsche mir in diesem Jahr mal Weihnachten, wie sie früher war. Kein Rennen zur Bescherung hin, kein Schenken ohne Sinn. Ich wünsche mir keine teure Sache, aus der ich mir doch gar nichts mache. Ich möchte nur ein winzig kleines Stück vom verlorenen Weihnachtszauber zurück. Dazu frostflierende eine heilige Nacht, die frischer Schnee winterlich gemacht und leuchtender als sonst die Sterne, so hätte es zur Bescherung gehen. Wohl auch das Läuten ungezifter Glocken, die mitternachts zur Mette locken, voll Freude angefüllt die Herzen, Kinderglück im Schein der Kerzen. Könnte diese Nacht Geweihtag sein, nicht überladen, mit Wohlstand, eher klein. Dann hört man wohl unter allem Klingen, vielleicht mal Engel singen. Ach, ich wünsche mir in diesem Jahr Weihnachten, wie sie als Kind mir war. Es war einmal, so lang ist gar nicht her, für uns so wenig, so viele. So, und jetzt musikalisch wollen wir sie endstimmen auf die Weihnachten mit Weihnachten tief in meinem Herzen. Wie oft hab ich dir damals den Himmel versprochen Wie oft hab ich dir damals den Himmel versprochen Wie war in unserem Glück zum Greifelang Jedoch ein kalter Wind hat unsere Träume zerbrochen Wie war in unserem Glück zu jung, um zu verstehen, was mit uns geschah Heute seh ich dich wie ein Schatten von tausend Lichtern Es ist Weihnacht Es ist Weihnacht Genau wie damals seh ich dich unter tausend Gesichtern Genau wie damals seh ich dich unter tausend Gesichtern Und es ist Weihnacht Tief in meinem Herz Wunderbare Luft von Himmel, Mandeln und Herzen Wunderbare Luft von Himmel, Mandeln und Herzen Etwas Geheimnis, Spaß liegt in der Luft Wunderbare Luft von Himmel, Mandeln und Herzen Allein von der Glänzen, auch die Windern und Herzen Was so schön wie ein Märchen Ob zu schauen war zu sein Heute seh ich dich wie ein Stein von tausend Lichtern Und es ist Weihnacht Es ist Weihnacht Genau wie damals seh ich dich unter tausend Gesichtern Und es ist Weihnacht Tief in meinem Herz Und es ist Weihnacht Heute seh ich dich wie ein Schatten von tausend Lichtern Und es ist Weihnacht Es ist Weihnacht Es ist Weihnacht Es ist Weihnacht Tausend Gesichtern Tausend Gesichtern Und es ist Weihnacht Es ist Weihnacht Tief in meinem Herz Tief in meinem Herz Tief in meinem Herz Tief in meinem Herz Händ dese Händers Läu Rimm a la-pa-pa-pa, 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 la-pa-pa-pa. Will He say, Heg're the r-pa-pa-pa, can it be A His role now, where Heg's been seen I'll see His day of glory now Untertitelung des ZDF, 2020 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 Applaus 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 Untertitelung. BR 2018 Applaus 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 Amen. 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 zugetragen, die will ich Ihnen nicht verheimlichen. Im Auftrag eines Lehrers musste der zehnjährige Franzl einmal einen Aufsatz zum Thema Weihnachten 2017 mit der Auflage keine zusammengesetzten Hauptwörter zu verwenden, schreiben. Also schrieb Franzl die Nacht der Weihe 2017. Die Nacht der Weihe 2017 begann schon im November, als Lieder der Weihnacht im Zentrum des Einkaufs gespielt wurden. In der Vitrine des Kühlens lag zwischen der Wurst des Blutes und dem Käse der Leber die Erlampen des Goldes. Engel des Rausches und Männer der Weihnacht aus Deckel der Pappe sowie Sterne des Silbers hingen von der Decke des Hauses des Einkaufs. Ein Mann der Weihnacht verteilte von einem Schlitten der Tiere des Rehens kleine Geschenke. Richtig weihnachtlich wurde es aber erst als Vater am Tag des Nikolaus in ein Stück des Waldes am Grund des Nachbarn auf die Suche nach einem Baum der Weihnacht ging. Das ist zwar verboten, aber der Nachbar holt ihn auch von unserem Stück des Waldes. Nicht zu groß und nicht zu klein, damit er in die Ecke des Zimmers des Wohnens passt. Er stellte den Baum der Fichte in einen Abteil des Kellers unseres Hauses des Wohnens. Einen Tag vor dem Heilabend der Heiligen stellte er ihnen in einen Ständer des Baumes ins Zimmer des Wohnens für den Schmuck des Baumes und den Aufputz der Mama verantwortlich. Erst steckte sie Kerzen des Wachses auf die Äste der Fichte, dann hängte sie Haare der Engel von der Spitze des Baumes des Christ bis zum unteren Ende des Baumes der Weihnacht. Dann kamen bunte Kugeln des Baumes des Christ und Streifen der Lamenter dazu. Werke des Zuckers, Bäckerei des Ringes der Winde, Flaschen des Schnapses und dem Papier des Goldes gewickelte Zuckerl und des Hellers der Wiener. Eine einzigartige Pracht für den Abend der Heiligen. Zum Schluss kamen auch die Spritzer der Sterne der Kinder beobachteten das Geschehen durch das Loch des Schlüssers vom Zimmer der Kinder aus. Obwohl uns die Krämerei der Geheimnisse auf den Wecker ging, fügten wir uns, da es zu den Bräuchen der Weihnacht gehört. Dann am Abend der Heiligen. Um 17 Uhr läutete die Glocke. Doch nur die Natur. Die Eltern des Schwiegers meiner Mutter, also meine Eltern des Großes seitens meines Vaters und das Stück des Gegens meiner Mutter, kamen zum Mahl des Festes. Zuvor zündete Mama die Kerzen im Zimmer des Wohnens neben dem Zimmer der Speise an, schloss aber wegen des Zuges es durch die Türe des Zimmers des Wohnens. Dann gab es Suppe des Schwanzes des Ochsen, mit Nudel der Faden, und Braten des Schweines, Kraut des Sauers und Knödel der Semmel. Danach gab es noch Torte des Obstes mit Oberstes Schlages. Dann endlich ging es zur Bescherung und was für einer. Als Papa die Türe des Zimmers des Speises zum Zimmer des Wohnens öffnete, sahen wir die Bescherung. Der Baum der Weihnacht und die darunterliegenden Geschenke standen in einem Meer von Flammen. Opa alarmierte die Wehr des Feuers, die den Brand löschte. Gemeinsam mit der Feuerwehr sangen wir das Stille Nacht. Danach sang Silvio Samoni von einer CD Lieder der Nacht der Weihe. Ein Pflaster des Trostes, an einem Abend des Schreckens. Und dann wurde er in einem kleinen Dorf in Niederösterreich. Na, gar so klein ist in seinem Dorf natürlich nicht mehr. Aber vielleicht, weil sein Großvater Musiker war, wurde ihm das Talent in die Wiege gelegt. In seiner Jugendsange mit einigen Bands. Einmal mit mehr, einmal mit weniger Erfolg. Erst in den späteren Jahren begann er Solo zu singen. Erster Auftritt war im Benefizkonzert zugunsten des Roten Kreuzes. Ausverkauft. Und das war natürlich ein Motor für weitere Auftritte und für eine Seele mit dem Titel Mein Traum. Heute ist er erfolgreich unterwegs und darf diesen gesungenen Traum bei zahlreichen Veranstaltungen leben. Sein großes Vorbild war einer der größten Komponisten, Texter und Sänger unserer Zeit. Ein Mann, dessen zweite Heimat der der Werthersee war, Udo Jürgens. Bei zahlreichen Auftritten zahlt er diesem Mann Tribut. Sein Name von Gründorf. Meistin Name von Gründorf. Zah Combox-Warnbergs. Sein Name von Gründorf. Sie ist sie, Katzen und Sänger. Es ist die Veränderung von Gründorf. Das ist die Veränderung von Gründorf. nutshell von Gründorf. Shopping, Hirnfahrt, Rattel, Sings, Ende-Christmas-Glocken-Rings. Können wir denn hier frei, vielleicht alle? Aber Merry Christmas können wir fahren, oder? Merry Christmas, Merry Christmas, hear the music, see the lights. Frohe Weihnacht, frohe Weihnacht, Merry Christmas. All über Salz. Macht dann in der Kitchen-Dance, Schokonuss und Mandelkips. Werde in den Nebel auf, schmückst er Riesenwein aufs Baum. Pinis hängen auf der Bolz, denn die Rundeleiter voll. Feine, liebe Kinderlein, Dudels, Zimmern kommen rein. Enden, singst der Family, schauerlich, oh, Christmas-Dream. Enden, jeder in der Haus ist back in die Geschenke aus. So, wir treiben mal wieder. Vielleicht haben wir nur die Zeit, wir hören uns mal zurück. Wir gehen an. Merry Christmas, Merry Christmas, hear the music, see the lights. Frohe Weihnacht, frohe Weihnacht, Merry Christmas, all derzeit. Mann auf Hitz und hat der Tanne an und brennt. Nun kefft noch Pfanne, paar Puckets, schlips und zockt. Everybody, das wollen wir, Präsident, speaks in TV. All around is harmony, bis Mother in the Kitchen runs. Im Ofen brennt der Weihnachtsgans. Mensch, herkampste feiner, Swiss, Natü, Natala, Herr. And they bring a long, long schlau, and a long, long lighter out. Then he'll cry, was er marscht. Weihnacht, frohe Weihnacht, frohe Weihnacht. Merry Christmas, Merry Christmas, hear the music, see the lights. Frohe Weihnacht, frohe Weihnacht. Merry Christmas, all derzeit. La, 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 la. Jetzt hier. La, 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 la. La, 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 la. Frohe Weihnacht, frohe Weihnacht. Merry Christmas, all derzeit. Ich glaube, heute ist es nicht gelogen. Und das ist schon ein bisschen Respekt, was man da hat. Ich möchte aber jetzt zurückgehen zu meiner Geschichte, denn auch ich war einmal ein Kind und wir waren elf Kinder in unserer Familie und da hat es es wirklich noch gegeben, dass die Mutter gesagt hat, schreibt es einen Brief, legt es ihr aufs Fensterbrett und wenn das Christkind in der Nacht kommt, dann wird sie das vielleicht erfüllen. Ja, ich habe jetzt selber eine Tochter mit 21. Ich glaube, die macht das nicht mehr, die schickt halt einen Tweet oder über den Messenger oder was auch immer, wie das zum Christkind kommt. Ich hoffe, die Eltern sind PC-tauglich, sonst gibt es zu Weihnachten nichts. Und das nächste Lied, was ich Ihnen bringen möchte, geht um so einen Brief, das natürlich Udo Jürgens geschrieben hat. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Wenn tausende Schneeflocken wahren sind und nur noch die Eisblüten berührt, dann denkst du zurück an die Kinderzeit, als alles so einfach schien. Du warst voll erwartet und hast dich gefreut, denn das Weihnachtsfest stand vor der Tür. Das Ziel macht nur Träume, es war nicht mehr weit und die Mutter sagte dir, schreib deine Wünsche in einen Brief. Leg ihn vor's Fenster und dann schlag ein. Vielleicht wird nach der langen Winter nach ein schönster Traum bald schon Wahrheit sein. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Leg ihn vor's Fenster und dann schlag ein. Vielleicht wird nach der langen Winter nach ein schönster Traum bald schon Wahrheit sein. Das alles ist menschliche Erinnerung, ein lang vergessenes Bild. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Ja, Wünsche, die hast du auch heute noch. Nur keinen, der sie dir erfüllt. Du bist vor sein Wartung und hast dich gefreut, denn das Weihnachtsfest stand vor der Tür. Das Ziel macht nur Träume, es war nicht mehr weit und die Mutter sagte dir, schreib deine Wünsche in einen Brief. Leg ihn vor's Fenster und dann schlag ein. Vielleicht wird nach der langen Winter nach ein schönster Traum bald schon Wahrheit sein. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Leg ihn vor's Fenster und dann schlag ein. Vielleicht wird nach der langen Winter nach ein schönster Traum bald schon Wahrheit sein. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Leg ihn vor's Fenster und dann schlag ein. Vielleicht wird nach der langen Winter nach ein schönster Traum bald schon Wahrheit sein. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Schreib deine Wünsche in einen Brief. Und bis jetzt immer wieder gehen. Ja, jetzt haben wir über Geschenke über Weihnachten gesungen und Bruder Jürgens hat ja auch immer wieder ein bisschen die Schattenseiten dieses Daseins unter die Lupe genommen. Und er hat ein Lied geschrieben, das vielleicht ein Ansporn ist, dass man ein bisschen weg geht vom Kaufen und ein bisschen mehr Zeit wieder investiert in die Familie, in die Kinder. Und das nächste Lied ist eben, wo man ein bisschen abgewichen ist und um solche Kinder geht es hier. Und er sagt zu denen, es werde Licht. Jede Weihnacht sehe ich Bilder von den Kindern dieser Welt, die im Schatten stehen, weil sie vergessen sind. Zuerst gehen sie uns zu Herzen und dann gehen sie aus dem Sehen und den Rest des Jahres sind wir wieder blind. Und wir kommen sie besuchen, die wir monatär nicht sehen und wir leihen ihnen ein paar Stunden Glück. Und dann müssen wir was weiter, woher gibt's noch ein Geschenk. Und dann lassen wir im Dunkeln sie zurück. Es werde Liebe, es werde Liebe, in allen Herzen, in Freunden. Es werde Liebe, es werde Menschlichkeit, nicht nur zur Weihnachtszeit, nicht nur zur Weihnachtszeit. Weihnachtsfreude werden größer, die Pakete werden mehr, noch ein Puppenhaus und ein Computerspiel. Und die Schrecken werden voller, doch die Seele bleiben leer, weil wir Dinge schenken, aber kaum Gefühl. Es werde Liebe, es werde Liebe, es werde Liebe, in allen Herzen, in Freunden. Es werde Liebe, es werde Liebe, es werde Menschlichkeit, nicht nur zur Weihnachtszeit. Es werde Liebe, es werde Liebe, es werde Liebe, es werde Menschlichkeit, nicht nur zur Weihnachtszeit. Nicht nur zur Weihnachtszeit. Nicht nur zur Weihnachtszeit. Snapchat! 체freich! Dankeschön! Also ich denke, wir werden es... Wir schaffen das! Wir schaffen das! Ja gut, dann sagen wir mal Merry Christmas! Die für uns schon da steht An alle die, die mit uns durchs Leben gehen An alle Menschen, kommt sing mit mir Merry Christmas and a Happy New Year To all the people around the world To all the children, the boys and girls To all my friends, come and sing mit mir Merry Christmas an a Happy New Year Oh! Feliz Navidad! Merry Christmas! Oh! Merry Christmas an a Happy New Year E' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto cuore, a tutti voi cantante con me. E' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore. E' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore. E' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore. E' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore. E' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore. E' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore. E' un Natale con tanto amore, e' un Natale con tanto amore. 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 Ich bin da und geb dir Halt. Mit der Zeit kann auch der Wind. Manche Nächte singt eiskalt und Menschen singt so wie sie sind. Nur am Ende lebt die Hoffnung, die aus alten Träumen fährt. Vielleicht komme ich wohl ganz weit auf diese Welt. Lutze, der watsche Licht des Friedens. Lutze, es gibt ein Morgen, glaub mir auch, nach dieser Welt. Lutze, der watsche schaut nach Süden. Lutze, der watsche, wie ein Licht am Horizont. Lutze, der watschenst. Lutze, der watsche. Lutze, der watschenst. Lutze, du watschenst. Robert Stolz hat dieses Gedicht quasi vertont und es ist ein wunderschönes Lied rausgeworden und ich habe gestern noch, ich habe den unten in der Garderobe sogar mitgenommen, also ich wollte es euch zeigen, aber das interessiert euch wahrscheinlich, eine Langspielplatte. Jetzt schaut ihr alle betroffen, ihr seid ja, ihr seid alle flützjung, ihr wisst ihr, von was ihr redet, ja, ich war von was ihr redet, es ist so schwarz, kann auch eine Garderobe oben laufen, wollt ihr es sehen? Nein, ihr wisst, wie es ausschaut, oder? Schwarze Scheibe, okay, Vinyl und so weiter und wirklich, ich habe die Lied, ich habe die gestern noch gesucht, relativ schnell gefunden, weil ich die wirklich gut verstaut habe, weil es irgendwie so ein Erbstück von meiner Mama ist und wie gesagt, da haben wir gemeinsam immer, diese Männer sind ja gehört und gesungen und da ist auch dieses Lied drauf und das, habe ich gesagt, das möchte ich aufnehmen, das möchte ich heuer singen und es geht eben um die Christrose von Robert Schwarz. Christus' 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 Christus das Wut der Orse nicht weh. Es grünt eine Hoffnung zur Heil nach Zeit, drinnen im Herzen schnitt, das immer und ewig so schön wie heim, Frieden werden wir. Christus, Christus, nume reine Gernat. Christus, Christus, hast mir die Hoffnung gebrannt. Die Liebe verkleidet meine Einsamheit, mir tut das Herz nicht weh. Christus, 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 hast mir die Hoffnung gebrannt. Christus, hast mir die Hoffnung gebrannt. Christus, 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 hast mir die Hoffnung gebrannt. Christus, Christus, hast mir die Hoffnung gebrannt. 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 Eine Runde, stelle den Hände. Christus, hast mir die Hoffnung gebrannt. Christus, hast mir die Hoffnung gebrannt. Christus, für die Hoffnung gebrannt ist, Die Hoffnung gebrannt wird. eine Begegnung, Ave Maria. Und so hört sich, am Ende der Zeit, eine Begegnung. Ave Maria, Ave Maria. Am Ende der Zeit, eine Begegnung, Ave Maria. Ave Maria, Ave Maria. Ave Maria, Ave Maria. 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 Ave. Sometimes I wish I were an angel Sometimes I wish I were you Sometimes I wish I were an angel Sometimes I wish I were you Musik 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 Joy to the world Joy to the world, joy to the world, joy to the world, the Lord is come, let earth receive the King. Let every heart bring back in blue, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Swing low, sweet chariot, coming forth to carry me home, swing low, sweet chariot, coming forth to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming forth to carry me home, swing low, sweet chariot, coming forth to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming forth to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming forth to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming forth to carry me home, Die dunklen Augen beschweigen und fühlst mich aus dem Schatten meiner Welt. Du gibst nie auf, wenn dunkle Wolken siehst. Du gibst nie auf, wenn Sturm die Zeit wird bemerkt. Du holst für mich ein Einstich vom Himmel. Bis für mich da, auch wenn der Wind sich dreht. Du gibst nie auf, wenn ich kann. Du gibst nie auf, so ich kann. Du gibst nie auf, wenn dunkle Wolken siehst. Du gibst nie auf, wenn dunkle Wolken siehst. Wenn Sturm die Zeit wird bemerkt. Du gibst für mich ein kleines Stück vom Himmel. Du gibst nie auf, wenn der Wind sich dreht. Du gibst nie auf, wenn der Wind sich dreht. Du gibst nie auf, wenn der Wind sich dreht. Du gibst nie auf, wenn der Wind sich dreht. Du gibst nie auf, wenn der Wind sich dreht. Du gibst nie auf, wenn der Wind sich dreht. Du gibst nie auf, wenn der Wind sich dreht. Du gibst nie auf, wenn du dich dreht. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Vielen Dank. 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 Halleluja. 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 Passt. Halleluja. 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 Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Das ist deine Weihnachtsschon? Komikal. Tschuldigung. Keks. Ich bin ja schon da. Tschuldigung. Was essen wir? Weißt du denn, wie das ist mit Hunger? Ja. Aber einen Luftballon hättest du auch nicht schlucken brauchen. So schlimm ist es aber auch noch nicht. Sag einmal, liebst du deine Frau? Leidenschaftlich. Isst du gern? Leidenschaftlich. Ist du gern gut? Leidenschaftlich. Deswegen das Feinkostgewölbe. Aber du sagst doch besser, was du dagegen machst. Geh einmal in ein Fitnessstudio. Trink dich fit. Hör auf auf den Laufband. Du verhungerst ja, bitteschön. Also, bitteschön. Aber so wie ich dich kenn, hast du da sicherlich irgendetwas anderes eingefallen lassen, gell? Naja, das ist die Diät. Mittlerweile ist es so, dass ich momentan zwei Diäten gleichzeitig mache. Bei vorn anderen bin ich in die Zartburne. Naja, aber irgendwas müsste ich auch gedacht haben. Du musst nicht... Naja, ich kann auch über diese Diäten und über die Fasterei, kann ich doch ein Lied singen, Manfred. Ein Lied kannst du auch singen? Wurcht euch das alles. Ich bin in der Eingritte, wie er beim Singern schlank wird. Ich brauch das Gefühl, satt zu sein. Zu keiner hat mal Zeit, sag ich nein. Keine Idee, hör schnell, tut mir zu gut. Doch meine Frau sagt, jetzt ist es genug. Ich hab mich tausendmal gelogen. Ich hatte tausendmal Diät. Ich hab ihr Sling fast reingezogen. Man hat mir Willen angetreten. Ich hab nur Wind in meinen Lärmen. Hab kein Auge zugemacht. Schließt zum Kühlschrank wie ein Lieb. In der Nacht. Unsere Küchenfalle. Such nach der Burscht, such nach ein Bier. Gerade in der Nacht. Und dann fehlt es mir. Doch mein Kühlschrank, der scheint Alarm. Wieder pfleg ich nix in meinen Arm. Ich hab mich tausendmal gelogen. Ich hatte tausendmal Diät. Ich hab ihr Sling fast reingezogen. Man hat mir Willen angetreten. Ich hab nur Wind in meinen Lärmen. Da hat mein Auge zugemacht. Schließt zum Kühlschrank wie ein Lieb. In der Nacht. In der Nacht. So schau mal aus meine Lieb-Meine. In der Nacht. In der Nacht. Ich hab mich tausendmal gebrochen. Ich hatte tausendmal Diät. Ich hab mir Sling fast reingezogen. Man hat mir Willen angetreten. Ich hab nur Wind in meinen Lärmen. Ich hab mir Willen angetreten. Ich hab mir Willen angetreten. Ich hab mir Wahre. Schließt zum Kühlschrank wie ein Lieb. In der Nacht. Ich hab mich tausendmal gewohren. Ich hatte tausendmal Diät. Ich war bis hin fast reingezogen, war auf der Bühne angeklägt. Ich war nur hin in meinen Dern, hab mein Traum in den Zug gemacht. Schlicht zum Kühlschrank wie ein Lied in der Hand. Und wenn du so schön bist, den Mets auf. So, die Ende. Dankeschön! Vielen, vielen Dank. Ja, ein bisschen was Lustiges gehört auch hier. Das hab ich, wie gesagt, irgendwann mal gesehen und hab gedacht, das ist was für mich. Das passt zu mir. Das kann ich eins zu eins unterschreiben, mitnehmen und erzählen und singen. Das passt perfekt. Ja, jedenfalls vielen, vielen Dank. Jetzt, meine lieben Freunde, jetzt freuen wir uns einmal und vielleicht geben wir einen riesen Applaus. Jetzt kommt daheim mein lieber Freund aus Wien von Grünlauf auf die Bühne. Und vielleicht, wie gesagt, geben wir einen schönen Berühstungserlaus noch mal einen zweiten. Und wenn wir es dann noch nicht geben sollen. Dankeschön! Applaus in den weißen Gänterall. Schnee und Eis, hört man knistern, die feine Gewande, die wir heute über uns laufen schnell. Kein Mensch, ein und wein, nur wir sind zu zweit, kann man durch den weißen Gänterall. Schnee und Eis, hört man knistern, weil wir beide glühe und finstern. Wir fühlen uns ganz, mit Liebe und Hans, kann man durch den weißen Gänterall. Jippa! Es war schon dunkler Sichtung, Hochstadtstraße, Heimdelskirchen. Da war ein Wirthaus, aus dem das Licht noch auf den Gehschwein schieb. Ich hatte Zeit, und die Lampart, trug gerade nicht ein. Da saßen Männer mit braunen Augen und mit schwarzem Haar. Und aus der Schubbox hatte dann Musik die Fremdung südbar. Als Mami sang, stand einer auf und lud mich ein. Und ich glaube, es war ja für alle, also mit einer Hand, kommt's! Die Fischerei ist so wie das Blut der Erde und schenkt mir ein. Und wenn ich dann traurig werde, liegt es daran, dass sie immer träumen von daheim. Ihr müsst von Zeit, alle lachen, nein! Die liegt nicht da ein. Und die einfach traurten Nieder schenkt mir noch mal ein. Denn ich fühl die Sehnsucht wieder in dieser Stadt. Werde ich immer nur ein Fremder sein und allein. Und dann erzählte sie mir von grünen Hügeln, Meer und Wind. Von alten Häusern und jungen Frauen, die alleine sind. Und von dem Kind, das seinen Vater noch nie sah. Sie sagten sich immer wieder, ihr Gedanke geht es zu rüben. Und das ersparte genügt zu Hause für ein kleines Glück. Und bald bin keiner in der Nacht, wie es hier war. mit ihr geht es zu rüben. Wie gescheit ist so wie das Blut der Kerle. Kommt, schenkt mir ein. Ohne nicht, dann traurig werden die gestern. Dass sie immer träumen von daheim. und allein. Ihr müsst verzeih'n. Lieb ich nicht allein und die Anfänger vor dem Krieg. Schenk noch mal ein, denn ich fühl' die Sehnsucht wieder in dieser Stadt. Werde ich immer nur ein Fremder sein und allein. Und allein. Musikalisch geht es jetzt noch so aber schön langsamer ins Finale, sag ich mal. Und wir wollen, also ihr habt es eh schon gesehen, meine Mädels, die sind da schon links und rechts richtig augustiert. Jetzt wird es richtig weihnachtlich und zwar mit dem Snow is Falling. Und so meine Lieben, Freunde, dann machen wir ein kleiner zu. So is story all that I will to the wedding having fun it's disease and loving understanding Merry Christmas everyone. Time for parties and celebration people dancing on and on time for Christmas and things changing Jesus time for singing Christmas songs we we gonna have a party tonight like my c like we love love tell you I we love mayonnaise Ich bin ein Grießband, was ein nice day, just a day. Schwingle, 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 schwingle. Rosstet拜, we're going to have a party tonight. I'm going to find you, girl. I'm going to need you, Mr. Toewit, kiss my candlelight. So we swing, ride all around me, chill amret 그리 SEC, It's this season low in our standard. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone Merry Christmas, everyone Snow is sparkling All around Cheer and play Have fun It's the season Love and understanding Merry Christmas, everyone Snow is sparkling All around Cheer and play Have fun It's the season Love and understanding Merry Christmas, everyone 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 So, und jetzt geht es natürlich schon ein bisschen Richtung heilige Nacht, also mit den nächsten Titeln, das ist so einer von meinen Lieblingstiteln, sagen wir mal. Jetzt sind wir gar nicht noch hinten, ohne mich, hallo, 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 ich muss mich hinterher weiter stehen, damit ich das auch picken kann. Jetzt habe ich noch einen schönen Titel, bevor wir das Finale machen, einen schönen Titel, der mir eigentlich auch immer schön gut gefallen hat, ist eigentlich ein Klassiker, wird auch immer wieder bei Christmas in Vienna gesungen und die ganz, ganz großen Vorbilder haben das immer gesungen, Papa Rotti und so weiter, haben dieses Lied gesungen und so geht es um Oh, holy night Oh, holy night, the stars of light is shining, it is the night of our dear Savior's world. Oh, holy night Oh, holy night Oh, holy day Oh, holy night Every river rejoices for young, the brave, a new and glorious Lord. Fall on your knees, O hear the angels' voices, O night divine. O night, when Christ was born, O night divine, O night, O night divine. O holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. The rain, O Lord, the weary world rejoices for young, the brave, a new and glorious Lord. Fall on your knees, O hear the angels' voices, O night divine. O night, when Christ was born, O night, when Christ was born. O night, O night divine. O night, when Christ was born, O night divine. O night, when Christ was born, O night divine. O night van, I saying, O day to be known for long. O night, O night divine. O night divine. O night is back on the end, so long too. Kekse, ein paar gekaufte Kekse, ein paar habe ich so eben eingepackt, wie ich unterwegs war und man kann sich noch was zum Trinken kaufen. Wir werden vielleicht das eine oder andere Lied draußen noch schmettern, die Sparfuhler werden draußen auch noch ein bisschen aufgehoben. Also, bitteschön, bleibt auf jeden Fall auch. Aber jetzt haben wir noch einen kleinen Pack und der nächste Titel, und ich hoffe natürlich, dass nicht nur die ganze Welt glücklich ist, sondern auch Sie und dass wir Sie heute ein bisschen glücklich gemacht haben mit Adventsstimmung, mit Weihnachtsstimmung gebraucht haben und der nächste Titel, wie gesagt, warst du jetzt perfekt. Die ganze Welt ist voller Glück. Die ganze Welt ist voller Glück. Das kann der Winde uns beschehen. Die Beine zieht ins Herz hinein. Man schwirrt es an der Weihnachtenzeit. Manche Wunsch wird erfüllt, ganz bestimmt. Manche sehen, so leid es geschieht. Stolz, der oft manche Herzen trennt, wird vom Herzenlicht verdrängt. Die ganze Welt ist voller Glück. Die ganze Welt ist voller Glück. Das kann der Winde uns beschehen. Das kann der Winde uns beschehen. Das kann der Winde uns beschehen. Die Freie zieht ins Herz hinein. Man schwirrt es an der Weihnachtenzeit. Man schwirrt es an der Weihnachtenzeit. Die ganze Welt ist voller Glück. Das kann der Winde uns beschehen. Die ganze Welt ist voller Glück. Das kann der Winde uns beschehen. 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 Aber lieber Silbert, wir danken euch und allen Künstlern für die grandiose Weihnachtschau. Vielen, vielen Dank, liebe Frau Bessinger, Dankeschön, dafür mal alle herlegen und vorsichtig. So, und jetzt, ja, wie gesagt, es ist schön langsam, wie gesagt, müssen wir Schluss machen. Ich möchte mich bei meinen vielen, vielen Gästen bedanken, bei den musikalischen Gästen, die eigentlich Freunden, vielleicht noch einmal einen Riesenapplaus für die Spaffhundler aus der Speiermark. Einen super, super, super Riesenapplaus für die Kärtenkitz. Einen Applaus für den Kärtenkonsol und der Leute von Peter Nord. Und zwar Weihnachtsmann ist auch noch hier heute im Zivil, auch jetzt im Zivil, einen Riesenapplaus für Manfred Tieserl. Und natürlich auch keinen Riesenapplaus für eine Liebheit aus Wien von Grünwort. Die Tanzschule von Petro ist ein bisschen schlafen, denn ich habe das ja noch ein Festrum, aber guck mal, wo wir rufen, wir sind ja eh, weil ich wahrscheinlich auch schon eine Liege gegangen bin. So, meine lieben Freunde, alle hätten noch, bevor, ich habe da was aufgestellt, ich muss mich nicht nur bei euch, meine lieben Freunde, bedanken, sondern auch bei den vielen Helferlein, ich sage, beim Team Silvio, ganz besonders, beim Hans und Moritz Nuart, bei der Serena und der Michaela Kradnik, die eigentlich vor der Bühne, hinter der Bühne, oberer Bühne, unter der Bühne und, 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 eigentlich alles geschaukelt haben. Auch natürlich bei den vielen Helferlein am Fanstand, liebe Sabine, Lirila und so weiter, danke, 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 apropos Fanstand, draußen bitte nicht vergessen, es gibt Autogramme, es gibt natürlich CDs, es gibt eine neue DVD von mir, ich muss ein bisschen Werbung, eine eigene Sache machen, eine schöne DVD, weil es könnte ja sein, dass vielleicht der eine oder andere noch keine Geschenksidee hat, dann wäre das ja vielleicht nicht so schlecht. Und es haben auch die anderen Künstler, der Manfred hat, glaube ich, ein lustiges Buch mit, kann das sein, zu verkaufen, wird natürlich auch handsigniert, aber heute wollen wir schon mal mit, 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 Finger, mit, mit, Fingerabdruck, geht schneller, was die mit dem Schreiben, ja. Raimund, du hast ja auch hoffentlich eine CDs mit, ja. Kärnten Dietz, haben auch keine CDs, gell, habt ihr schon CDs? Nichts noch, da müssen wir was machen, hallo hallo. Ja, und, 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 also es ist einiges, ihr könnt euch ja, wie gesagt, dann draußen, vielleicht, wie gesagt, bleibst da, stellen wir uns ein bisschen zusammen, ratschen wir ein bisschen, lassen wir den Abend rausklingen gemeinsam, feiern wir ein bisschen Advent und freuen wir uns einfach auf die Weihnachtung. Und, ja, in diesem Sinne möchte ich mich ganz, ganz herzlich bei Ihnen allen bedanken. Ah, der Tim, danke. Der steht aber nicht oben da. Wohl! Oh, Gottes Willen. Lieber, lieber Fredl, gerade wohl. Vielen, vielen Dank für den guten Sound, für den guten Ton und einen riesen Ausdruck für unseren Techniker. So gut aus, das ist er. Wir haben einen riesen Ausdruck, danke. Dankeschön. Und natürlich beim Hause Casino, bei der Technik, beim Saalteam und so weiter. Es hat immer alles super funktioniert. Vielen, vielen Dank für die gute Zusammenarbeit. Dankeschön. Und ich sage nochmal Danke, dass Sie sich Zeit genommen haben, dass Sie heute eben zu mir gekommen sind, dass wir heute eben gemeinsam ein bisschen Advent und Weihnachtsstimmung auftreten haben lassen. Und wie gesagt, ich würde mich sehr, sehr freuen, wenn wir dann anschließend draußen auch ein bisschen bei der Hand stehen würden. Und wie gesagt, das ist einfach nur gut gewesen. So, in diesem Sinne würde ich sagen, wir haben doch auch so einen richtigen Kracher zum mitzwingen, mitsingen. Es ist so ziemlich ohne Saal. Also egal, wir sind versichert, ich habe das extra abgecheckt mit dem Generaldirektor von Casino. Es ist so, wir können ruhig noch ein bisschen Party machen. Und ich glaube, der nächste Titel passt perfekt. Feliz Navidad! Wir wünschen euch eine frohe Weihnacht. Wir wünschen euch eine frohe Weihnacht. Und ein gutes neues Jahr. Wir wünschen euch eine frohe Weihnacht. Wir wünschen euch eine frohe Weihnacht. Und ein gutes neues Jahr. Tschüss! Gemüse! �� Ich wünsche euch eine frohe Weihnacht und ein gutes neues Jahr. Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero, Año y Felicidad Feliz Navidad Prospero, Año y Felicidad Ich wünsche euch eine frohe Weihnacht. Ich wünsche dir eine frohe Weihnacht und ein gutes neues Jahr. Ich wünsche dir eine frohe Weihnacht. Ich wünsche euch eine frohe Weihnacht und ein gutes neues Jahr. Ich wünsche euch eine frohe Weihnacht. Ich wünsche euch eine frohe Weihnacht und ein gutes创